Du hast nicht zufällig ein Bier? Unser Feuerkuscheln. Hallo. Hier fehlt noch ein Bier. Du hast nicht zufällig ein Bier? Hallo. Ich heiße Maria und ich bin voll cool. Ja, dann komm, sprech ins Mikro. Was reinsprechen? Okay. Oh, geil. Was sagen Sie als Nicht-Beteiligter zum Thema Intelligenz, Reinhold? Als Nicht-Beteiligter, wie soll ich das verstehen? Also sind Sie dumm. Nee, mach jetzt eine Reportage. Sehr geehrte Damen und Herren. Sehr geehrte Damen und Herren, wir sitzen hier abends um, wie viel Uhr haben wir? 21:16 Uhr. Ungefähr 21:16 Uhr. Vor 45 Sekunden. Zu 1, 2, 3, 4, 5. Zu 5 vor einem kleinen Kamin und wärmen uns. Ja, also das macht Spaß hier. Ich bin nur der Butler. Ja. Ich bin so. nur der Butler. Das ist unser Kamin. Ja, guten Tag. Oder guten Abend, gute Nacht. Es ist total gemütlich. Es ist total gemütlich. Wir sitzen hier zu 7. Habe ich schon gesagt? Ja, wir zu Ich bin Butler James. Zu 5. Unser Butler James hier. Aber er zählt natürlich nicht mit, also sind wir zu 4. Warte jetzt, also wir sind zu 4,5. Und ja, das ist total gemütlich und nach so einem Feuer kann man ziemlich gut einschlafen. Hoffe ich. Alle voll gebannt auf die Kamera. Wir dürfen Ja, wir. was hat unser Sekretariat auf? Und jetzt ein kleines Interview mit Ich suche euch ja unserer. wegen der Taschenlampe. Mit unserer. Mach mal deinen Venedig. Mit unserer Mitbewohnerin Maria Rother. Also, ein kleines Interview. Jetzt Maria Rother, was sagen Sie zum Thema Feuer? Es ist schwarz-blau. Ich bin ist farbenblind. Nein, es ist unten blau. Es ist heiß. Und also nicht so heiß wie heiß, sondern heiß wie. Egal. Luftzug kommt aus dem Mikro raus. Egal. Und es ist orange und Jetzt machen wir bei jedem es macht Asche. Sehr schön geantwortet. Nächste Frage. Was sagen Sie als Nicht-Beteiligter irgendwas zum Thema Intelligenz? Die Frage ist von mir, okay? Das ist mir egal. Fuck you. Wenn Sie eine Frage stellen, müssen Sie sie selber auch beantworten können. Außer es ist eine logische Frage, die Sie nicht wissen. Wie zum Beispiel, was ist 2 + 2? Also, was sagen Sie zu Ihrer eigenen Frage? 3. Was? Ey, ich bin hier Ach der so, meine Butler. eigene Frage. Ja, Klar mir nicht den Job. Ich bin erstens beteiligt und zweitens, wer ist hier der Nicht-Beteiligte? Butler Sie. James. ja genau, Butler James erzählt ja mal. Verdammt. Also, warum Du bist so dumm wie Brot auf dem Parkplatz oder Toast. Noch besser. Oder sagen Sie, bitte, sagen Sie unseren Fans und Zuhörern und Zuschauern. Ehrlich, du nervst. Ey, du musst zuhören. Ja, ich höre zu. Ja, also sagen Sie Ihren Lieblingssatz in unser Mikrofon, damit unsere Fans ihn weit verbreiten können. Ich weiß nicht, was sagen will. Wenn es etwas Schlechtes ist, bitte den zweitliebsten Satz. Blöde Wichser. Das war sehr hübsch. Blöder Wichser. Blöder Wichser. Das müssen Sie so machen. Blöder Wichser. Okay, okay, ich hab's verstanden. Jetzt komm, lass mal. Unser Doku ist noch nicht zu Ende. Hey, Kamera, du musst hinter der Kamera bleiben. Butler James holt den Wein. Hey, dann mach die Taschenlampe. Auf einmal ich habe das Mikrofon noch gar nicht mehr getestet. Das kann sein, dass alles übersteuert Ist doch egal. Vielleicht wird es gerade im SWR ausgestrahlt. Nein. Das ist meins. Lass los. Lass los. Oder Zwiebeln. Lass los. Lass los. Blöder Wichser. Was? Ich bin gerade im SWR ausgestrahlt. Wir bekommen